Guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute Spaghetti mit Scampi, Knoblauch und Sahnesoße. Ja, ich habe jetzt in der Pfanne 50 Gramm habe ich Butter reingetan, bisschen einschmelzen lassen. Dann gebe ich jetzt einen Teelöffel Knoblauch dazu. Kann sie jetzt einrühren. Ja. Jetzt geben Sie bitte die Scampi dazu, circa 200 Gramm, also es kann sie ein bisschen braten, also zwei, 3 Minuten. Geben Sie ein bisschen Prise Salz. Entschuldigung. Weiße Pfeffer. Also ein bisschen Prise, also nicht so viel. Ja. Ja, das Scampi ist bald ist fertig. Also kann sie jetzt Kochplatte ein bisschen niedriger stellen. Ja, jetzt kann sie langsam die Spaghetti, gekochte Spaghetti, sagen wir, so 200 bis 250 Gramm reintun. Ja, kann sie ganz gut mischen, weil die Scampi muss ja jetzt richtig mit Spaghetti also gemischt ist. So, geben Sie bitte so ein bisschen also Petersilie dazu. Ja, auch. Jetzt kann sie ein bisschen, also Kochplatte ein bisschen größer stellen. Aber ein bisschen größer, nicht so volle Hitze, ne? So ein bisschen. Jetzt geben Sie bitte Schluss circa 200 Milliliter Sahne dazu und circa 1 Minute bis 1,5 Minuten, also kochen und dann ist er fertig. Also jetzt kann ich das ganz gut Mischung richtig. Ja, jetzt ist also fast fertig. Brauchen Sie nicht so viel, weil die Sahne muss nicht so länger also kochen. So ist er fast fertig. Kochplatte ist er aus. So, da kann sie in einen Teller reintun. Also
Normal muss er die bisschen größeres Teller haben. So, dann wünsche ich guten Appetit. Wenn Sie meinen Sender Ihnen gefällt, kostenlos abonnieren. Schreiben Sie bitte Kommentar. Wenn Sie wirklich mögen Sie jetzt meine Rezepte, verteilen Sie mit Ihren Freunden. Dann wünsche ich alles Gute. Bleiben Sie gesund. Alles klar. Dankeschön.